Museum. Lange Nacht der Museen. Long night of museums. Museen ist Plural. Wollen Sie in der Nacht in den Räumen des alten Museums neben antiken Vasen und Schätzen ein klassisches Konzert hören? Night में म्यूजियम देखने का आनंद लेना है, während vielleicht eine Nachtwanderung im Wald und der Besuch der Waldmuseums für Sie interessant. Oder sind Sie lieber im Museum für Film und Fernseher zur späten Stunde auf Spurensuche nach einem unvollendeten Romy-Schneider-Film? Das können Sie alles, auch dieses Jahr bei der langen Nacht der Museen in Berlin. Auch dieses Jahr eine zwischen vielen deutschen Städten angeboten. In many German cities they started this as attraction. 1997 in den Museen der Hauptstadt geboren wurde. It was started in 1997 in Berlin. Zweimal im Jahr, im Januar und im August, öffnen viele Museen in Berlin ihre Tore auch für einen Nachtbesuch, der bis um 2 Uhr dauern kann. Um von einem Museum zum anderen zu gelangen, gibt es für die Nachtschwärmer auch einen Bus-Shuttle-Service gibt es auch, der im Ticket inbegriffen ist. Es dürfen mit diesem Ticket auch alle regulären Verkehrsmittel mitbenutzt werden. Schüler und Studenten können ermäßigende Karten bekommen. Ermäßigend bedeutet reduzierte Karten bekommen und Kinder unter 12 dürfen sogar umsonst die lange Nacht genießen. Okay, in diesem Text geht es darum, dass Say ist die Antwort. Say sollte es sein. An 2 Tagen im Jahr die Nächte besonders lang sind. So nicht. Also das ist über Museen. Na? 2 रातें खास लंबी होती है. ये तो नहीं बोला है. Die Museen Berlins eine besondere Idee hatten. Irgendwann. Museums of Berlin had a great idea. Sometime. Ja, das klingt besser. So, 7 und 8. Während der langen Nacht der Museen gibt es einen besonderen Bußgeld für die Museumbesucher. Ja, das ist auch da, gibt es günstige Eintrittspreise, dürfen keine Kinder, nein, Kinder können auch, sogar umsonst. So, A ist die Antwort. Ein Berliner Museum. C. Ein Berliner Museum bietet in der langen Nacht des Museums ein Open-Air-Konzert. Nein, so ist nicht. Organisiert in der langen Nacht des Museums eine Nachtwanderung. Zeigt einmal pro Stunde romanischer Film. Wanderungen vielleicht. Wo aber? Ich checke mal auch inzwischen. C ist falsch, weil das ist nicht pro Stunde einen Film. So ist das nicht. Moment. Was ist da? Bietet der lange Nacht des Museums ein Open-Air-Konzert. Wo ist Open-Air-Konzert? Nein. Einem unvollendeten Romy Schneider Film. Film gibt es da, aber nicht jeden, also pro Stunde, einmal pro Stunde, हर घंटे फिल्म दिखाई जाएगी, ऐसा नहीं है. Also hier gibt es Film, aber einem
das können Sie alles. Lange nach dem Museum inzwischen Deutschlands angeboten, hochgeboren. Also B klingt gut, aber dann, ich finde hier das nicht. Also A und C sind nicht die Antworten, dann ist das B. Aber ich checke, ob das hier auch ist. Organisiert in der langen Nacht im Museum eine Nachtwanderung. A oder C sind nicht die Antwort. Dann ist das B. Nacht, lange Nacht im Museum. Ja, lange Nacht im Museum ist das und vielleicht Nachtwanderung. Besuch der Museums. So ist es. Dann B die Antwort. So. So ist es Antwort. Also A und C gibt es nicht. C ist nicht, weil einmal pro Stunde bedeutet jede Stunde. Alle 60 Minuten gibt es denn einen Romy Schneider Film. Das ist da, aber nicht. Also pro Stunde. Das ist vielleicht einmal. Das ist klar. Okay, und was ist dann in Barbie? Worum geht es hier in diesem Text? Barbie-Text. Barbie ist Verkaufshit. Barbie eine tolle Erfindung ist. Barbie zu alt ist. Was sagt es? Barbie ist Verkaufshit. Verkaufshit bedeutet zu alt. Barbie ist zu alt. Das sollte Verkaufshit sein. Aber wir checken hier. Also seit 50 Jahren. Barbie ist nun schon über 50 Jahre alt. Also zu alt ist negativ. Nein. A sollte die Antwort sein. Ja. A. Barbie ist 50 Jahre alt, aber Barbie ist Klassik. Barbie ist immer jung. Also in der Mode. Sie trägt modisch. Das heißt, Barbie sieht gar nicht alt aus. Zu alt ist negativ, aber hier ist es sehr positiv. Barbie trägt. Was trägt Barbie? B. Barbie, A oder B? Also meistens Kleider von Madonna, immer aktuelle Mode. Wo ist das geschrieben? Wo ist das geschrieben? Welche Zeile? Dazu, das ist sie immer mit zahlreichen modernen Klamotten. Sorgen. Okay. Ist das am Ende? Nie altmodisch. Ja. Nie altmodisch. Praktisch. Kleider kann man, ja richtig, immer. Also das sollte dann aktuell sein. Aktuell means updated, current, latest. Im Jahr 1959 C. Was sagt hier C? C sagt, im Jahr 1959 gab es die erste Barbie. Barbie war im 1959. Okay. Das war 1959 auf der Spielwarenmesse in New York in den USA. Okay. Ja, genau. So jung. Also hier auch. Sie ist immer noch so jung wie am ersten Tag. Deshalb ist das auch modisch.
das ist dann C. Das ist C dann. Ja. Barbie ist cool, Barbie ist modisch, Barbie ist, obwohl 5 ist, aber sieht cool und jung aus. So ist das hier.